Wähle Bedienungsmodus. Swipe-Modus. Bewegungsmodus. Song erstellen. Song bearbeiten. Song erstellen. Song abspielen. Song erstellen. Wähle BPM 90, 100. Songmenü. Spur bearbeiten. Song abspielen. Spur bearbeiten. Spur hinzufügen. Wähle Instrument. Akkordgitarre. Spurmenü. Töne bearbeiten. Neue Töne hinzufügen. Notentyp, Viertel, Halb, Ganz, Welle Notentyp, Viertel, Halb, Ganz. Zurück zum Spurmenü, Spurmenü, Töne bearbeiten, Spur abspielen, Spur. Neue Töne hinzufügen. Töne bearbeiten. Loop-Modus. Loop-Menü. Einen Ton zurück. Ton auswählen. Startton gewählt. Nächster Ton. Ton auswählen. Endton gewählt. Loop speichern. Loop speichern. Loop abspielen. Loop speichern. Loop zurücksetzen. Loop speichern. Wähle Loop-Anzahl. 3. Loop gespeichert. Spurmenü. Neue Töne hinzufügen. Spur abspielen. Töne bearbeiten. Loop-Modus. Töne bearbeiten. Tonbearbeitungsmenü. Einen Ton zurück. Ton ändern. Nächster Ton. Ton ändern. Welle Notentyp. Halb. Viertel. Ganz. Tonbearbeitungsmenü. Ton abspielen. Einen Ton zurück. Zurück zum Spurmenü. Spurmenü. Neue Töne hinzufügen. Spur abspielen. Neue Töne hinzufügen. Zurück zum Songmenü. Songmenü. Zurück ohne Speichern. Spur bearbeiten. Spur hinzufügen. Wähle Instrument. Solo-Gitarre. Schlagzeug. Spurmenü. Loop-Modus. Neue Töne hinzufügen. Wähle Notentyp. Halb. Halb. Achtel. Viertel. Viertel. Welle Notentyp. Viertel. Welle Notentyp. Viertel. Welle Notentyp. Viertel. Zurück zum Spurmenü. Spurmenü. Neue Töne hinzu. Spur abspielen. Spur abspielen. Loop-Modus. Loop-Menü. Ton auswählen. Ton auswählen. Nächster Ton. Ton auswählen. Startton gewählt. Ton auswählen. Nächster Ton. Ton auswählen. Endton gewählt. Loop speichern. Wähle Loop-Anzahl. 3. 5. Loop gespeichert. Spurmenü. Neue Töne hinzufügen. Zurück zum Songmenü. Song abspielen. Spur bearbeiten. Song abspielen. Song speichern. Wähle Speicherplatz. 5. Speicherplatz besetzt. Überschreiben? Ja. Nein. Nein. Ja. Song gespeichert. Zurück im Startmenü. Song abspielen. Wähle Song. 5. Zurück zum Startmenü. Startmenü. Modus verlassen. Wähle Bedienungsmodus. Swipe-Modus. Startmenü. Song erstellen. Song abspielen. Song bearbeiten. Wähle Song. 1, 2, 3, 4, 5.
Zurück zum Startmenü. 5. Songmenü. Ändere BPM. Spur hinzufügen. Song abspielen. Spur bearbeiten. Wähle Spur 1. Spurmenü. Neue Töne hinzufügen. Töne bearbeiten. Spur abspielen. Töne bearbeiten. Tonbearbeitungsmenü. Ton ändern. Nächster Ton. Ton abspielen. Spur abspielen. Spur abspielen. Ton abspielen. Nächster Ton. Ton ändern. Einen Ton zurück. Einen Ton zurück. Einen Ton zurück. Ton ändern. Zurück zum Spurmenü. Zurück zum Spurmenü. Spurmenü. Spur abspielen. Spur abspielen. Töne bearbeiten. Neue Töne hinzufügen. Loop-Modus. Loop-Modus. Zurück zum Songmenü. Songmenü. Spur löschen. Song speichern. Song speichern. Spur löschen. Spur bearbeiten. Song abspielen. Zurück ohne speichern. Startmenü. Song bearbeiten. Song bearbeiten. Song abspielen. Song erstellen. Song abspielen. Wähle Song. 1. Zurück zum Startmenü. Startmenü. Modus verlassen. Wähle Bedienungsmodus. App verlassen.